On the bottom most rung, though I spend me time in the ashes and smoke. In this all wide world, there's no happier blow. Chim chimini, chim chimini, chim chim chiri. A sweep is as lucky can be. Chim chimini, chim chimini, chim chim chiri. Good luck, we're above when I shake hands with you. Chim chimini, chim chimini, chim chim chiri. A sweep is as lucky can be. Chim chimini, chim chimini, chim chim chiri. Good luck, we're above when I shake hands with you. Bristles with pride, yes I do. A broom for the shaft and a brush for the flue. Up where the smoke is all billowed and curled, between pavement and stars is the chimney sweep world. When there's hardly no day, no hardly no night, there's things off in shadow and off way in light. On the rooftops of London, what a sight. Chim chimini, chim chimini, chim chim chiri. When you're with a sweep, you're in glad company. Nowhere is there a more happier crew than them one sings chim chim chiri, chim chiri. Chim chimini, chim chim chiri, chim chiri. Meine Damen und Herren, ich begrüße Sie recht herzlich zum zweiten Teil unseres Abendprogramms. Wir zeigen Ihnen jetzt die Wiederholung einer beliebten Sendung, die Sie wahrscheinlich alle kennen. Trotzdem darf ich Ihnen eine kurze Einleitung geben. Wir befinden uns auf dem Landsitz von Miss Sophie. Aus Anlass ihres 90. Geburtstags hat sie ihre vier ältesten Freunde eingeladen. Ich darf Ihnen vorab die Sitzordnung bekannt geben. Am Kopfende des Tisches wird Miss Sophie Platz nehmen. Hier wird Sir Tove sitzen, daneben Admiral von Schneider, ihm gegenüber Mr. Pomeroy und auf dem anderen Stuhl dann Mr. Winterbottom. Es ergibt sich eine kleine Schwierigkeit. Alle vier Freunde sind seit Jahren verstorben. Trotzdem möchte Miss Sophie die Tradition beibehalten und ihr Geburtstagsdinner abhalten. Die verstorbenen Freunde werden durch den Butler James vertreten. Genau wie in den letzten Jahren ablaufen. Ich wünsche Ihnen viel Vergnügen bei einem sehr ungewöhnlichen Geburtstagsfest. Thank you.
James. You look very nice this evening, Miss Sophie. I am feeling very much better. Oh, good, good. Oh. I think, I must say, says everything looks very nice. Thank you, Miss Sophie, thank you. Is everybody here? Everybody's here, Miss Sophie. All five places laid out? All five places laid out as usual. Sir Toby? Sir Toby? Sir Toby is sitting here this year, Miss Sophie. Admiral von Schneider? Admiral von Schneider is sitting here this year, Miss Sophie. And Mr. Pomeroy? Mr. Pomeroy, I put round for you this year, Miss Sophie. And my very dear friend, Mr. Winterbottom. On your right, as you requested, Miss Sophie. Thank you, James. You may now serve the soup. The soup. The soup. The soup. A little drop of vegetable soup, Miss Sophie. I like vegetable soup. I know. Thank you, James. Thank you. I think we have some sherry with the soup. Sherry with the soup? Yes. Thank you. Oh, by the way, Miss Sophie, the same procedure as last year. The same procedure as every year, James. The same procedure as every year, thank you, Miss Sophie. Is it dry, sherry? Oh, a very dry sherry, Miss Sophie, very dry. Straight out of the cellar this morning. Sir Toby? Sir Toby? Wait a moment, Miss Sophie. Wait a moment, please. Sir Toby. Cheerio, Miss Sophie. Admiral von Schneider. Admiral, oh, Miss Sophie, must I say it this year? Just to please me, James. Oh, just to, yes. Skull. Oh. Mr. Pomeroy. Happy New Year, Sophie. And my dear Mr. Winterbottom. Well, here we are again, old lovely. You may now serve the fish. The fish. Thank you, Miss Sophie. Did you enjoy the soup? Ooh, it's delicious, James. Delicious, thank you, Miss Sophie. I think we will have white wine with the fish. Okay, here's the fish. A little drop of naughty haddock, Miss Sophie. White wine with the fish. Yes. Oh, by the way, Miss Sophie, the same procedure as last year. The same procedure as every year, Chase. Oh, thank you, Miss Sophie, thank you. White wine with the fish. Thank you.
Sir Toppy? Cheerio, Miss Sophie. Herr Admiral von Schneider? Oh, must I say it, Miss Sophie? James, it's... Scott! Mr. Winterbottom? Have it in your Sophie bowl! Mr. Winterbottom. Well, here we are again, old lovely. You look younger than ever. Younger than ever. James, yes. Please serve the chicken. The chicken. Chicken. Yes, it looks very funny. Wetzel, chuck, chuck, chicken, lovely chicken. I think we will have champagne in the world. Champagne. Oh, Miss Sophie. Same position as last year, Miss Sophie. Same position as every year, Miss Sophie. Same position as every year. Sit up there. Sorry, madam, sorry. Mr. Pomeroy?
Mr. Winterbottom. I'll kill that cat. Well, James, it's been really a very nice party. A very nice party. Thank you, Miss Sophie. I think I will retire. You will go to bed, Miss Sophie? Yes. Please sit down, I give you a hand up. Please. As I was saying, I think I will retire. Oh, by the way, Miss Sophie, same position as last year. The same position as every year, James. Oh, yes. Oh, I'll do my very best. Thank you.
hab dich ja schon so lange nicht gesehen. Wie geht das denn? Frag nicht, aber schön, dass du mich siehst. Lass ja. Oh, sag mal, was willst denn du bei mir? Ha, Eier will ich kaufen. Ha, 100 Stück brauche ich halt. Nein. Ah, ich habe fest, ich will backen und Dessert machen. Ich bin total motiviert. Das freut mich. Ja. Aber scheiß mich nicht wieder wie beim letzten Mal. Ich sage das. Das hab ich dir nicht vergessen. Ich soll dich beschissen haben. Ich aber lebe Tag nicht. Also ich habe ja nur die Hälfte Eier daheim gehabt. Das lasse ich mir nicht unterstellen. Das machen wir ganz anders. Ja. Wir zwei zählen heute die gemeinsam. Ah, ich glaube, es geht los. Ich soll dich beschissen haben. Aber halt, pass auf. Ja, wir fangen an, gell? Eins, zwei, drei. Du, Leni, hat deine Tochter nichts zu dir gesagt? Die habe ich neulich getroffen und habe der David Schokolade noch geschenkt. Ha, freilich hat er ja, da wollte ich da doch schon von Geld's gut sagen. Menschenskind, die hat sich gefreut, die isst doch so gern Schokolade, ha ja. Du, das ist ja so ein nettes Mädchen. Hat ganz gut. Also du, ich weiß gar nicht, wie sie heißt und sag mir mal, wie alt ist sie überhaupt? Hat Magdalena, ist schon 10 Jahre alt. Nein! 10 Jahre ist die schon. 10? Ja, ich lege schon zur Kommunion. 11, 12, 13, 14. Du Leni? Ja. Hast du die Geiß noch? Weißt du, wo immer so arg viel Milch gegeben hat? Ha, das Bärbele. Ha ja, die habe ich immer noch. Du, und obwohl die schon 18 Jahre ist, gibt die immer noch Milch wie eh und je. Nein. Ja. 18 Jahre ist die. 19, 20, 21, 22. Leni? Ja. Weißt du, ich muss so oft an deinen verstorbenen Mann denken. Sag mal, wie lange ist denn das her? Wie lange ist denn der schon tot? 26 Jahre, wir haben es jetzt an dem Rosenmontag. Ja. 26, Mensch, die Zeit vergeht, gell? Also, das ist schon. Ja, das ist nicht schön. 26, hast du gesagt. 27, 28, 29, 30, Leni. Ja. Wie alt war er überhaupt, wo er gestorben ist? 45 ist er gerade gewesen. Und ja, das ist ja kein Alter. Das ist kein Alter, nein. Das ist schon vergehen müssen, gell? 45? Ja. Ja. 46, 47, 48, 49, 50. Leni? Ja? Wie alt bist du eigentlich? Wie alt schätzt du mich? Oh, bei dir schätze, das ist alt schlecht. Gell, ich sehe immer noch gut aus. Also ich habe eigentlich schon immer gut ausgesehen und alle Männer hätten auch auf mich gehabt. Aber ich bin, halte fest, 64. Nein! Sieht man mir nicht an, gell? Das hätte ich nicht gedacht. 64, ich hätte jetzt gesagt 50, aber wenn du schon sagst 64, zählen wir weiter. 65, 66, 67, 68, 69. Leni, was meinst du denn, wie alt ich bin? Jetzt verwisch mich, aber ich kann doch so schlecht schätzen. Also jetzt mal von deinem Rücken abgesehen. Aber du, ich finde du hast einfach was. Ich täte dich so knapp vor 70 schätzen. Was? Nicht? 75 bin ich. Und ich wäre schon bald 76. Ich war? 77. 79. Was ist? 80. Leni? Ja, Toni? Kannst du rechnen? Ha, ich hab doch mal im Büro geschafft. Also, ha, das hab ich nix. Ah, guck mal. Also, was gibt denn das, wenn dein Alter und das Alter von deiner Geist zusammenzählst? 88. 88? Also, du machst mir im Rechnen nichts vor.
Leitgeld 98 gibt's. Echt? 99, 100. Oh, da haben wir's ja schon. Leni, jetzt haben wir's geschafft. Menschenskind. 100, ah ja, aber Geld, jetzt hab ich nicht geschissen. Ich war dabei, ich hab's kontrolliert. Und wenn man dann zusteht und mitrechnet, dann ist das natürlich eine ganz andere Sache, gell? Du, Moni, bring mal den Korb gut rein. Vorsicht, aber bin ja nicht so. Ich schenke da noch 3 Eier dazu. Oh, das ist aber schön. Soll ich schon mal wiederkommen, gell? Ja. Was kriegst du? Immer nur so gescheit. Dabei kriegt es ja auf keinem Auge. Hello! Vorhang auf für die 3 Tenöre! Oh,
Stadt. Sie hat tausend Laternen, rot und gelb, die Messe der Welt. Aber dich gibt's nur einmal für mich. Es gibt tausend Lippen, die küssen und bitte. Viele Blumen im Garten, vergiss mein Lied. Es gibt viele Mädchen, die warten, Freud und Land, gibt es zu jeder Zeit. Aber dich gibt's nur einmal für mich. Before.